Onkel, ja. Manche machen mit Jungchen Gemüsen Sachen. Ich mache mit Jungchen Gemüse auch Sachen. Das ist aber nur jetzt schon 2 Tage alt, aber horche mal. Was merkst du denn daran? Na, daran merke ich, dass die Qualität noch gut ist für die Pfanne und für den Topf. Ich habe auch die Hälfte eingefroren. Ja, war eine große Kiste irgendwie übrig, wurde abgelehnt, weil 3 nicht in Ordnung waren. Naja, muss ich damit klarkommen. Was ist denn heute? Donnerstag? Ja, Mann. Einen schönen grünen Donnerstag für alle Kumpels und Schotenfreunde. Onkel, was du wieder erzählst, was soll ich machen? Ich habe nichts Vernünftiges gelernt. Außer glücklich bleiben. Ja, Mann, glücklich bleiben. Was denn sonst?